Wappen weg! Henn hoch! Raus mit der Sprache! Was wollt ihr? Das ist ja eine blöde Frage, eine blöde ist das. Du Wildwest-Irmitation, die wollen einen zur Brust nehmen. Ein Fässchen Schultheißbier natürlich. So mag es gewesen sein, damals im Wilden Westen. Aber wir erfüllen den Wunsch der Männer von Town Hall, Texas natürlich gerne. Wie schmeckt es denn, Festus? Es schmeckt nach Meer, Old Tekenboy. Und ich wette, sowas Feines, also sowas habt ihr noch nie geschluckt, ihr Spree-Texaner. Ja und ich wette, auch Ihnen schmeckt Schultheißbier. Bei uns gibt es das an jeder zweiten Ecke. Wir beweisen Ihnen das am 30. Oktober, kurz vor der Tagesschau. Bis dahin, tschüss und Prost! Prost!